Weihnachten von Theodor Sturm Vom Himmel in die tiefsten Klüfte Ein milder Stern herniederlacht Vom Tannenwalde steigen Düfte Und hauchen durch die Winterlüfte Und kerzenhelle wird die Nacht Mir ist das Herz so froh erschrocken Das ist die liebe Weihnachtszeit Ich höre fernher Kirchenglocken Mich lieblich heimatlich verlocken In Märchen stille Herrlichkeit Ein frommer Zauber hält mich wieder Anbetend, staunend muss ich stehen Es singt auf meine Augenlider Ein goldener Kindertraum hernieder Ich fühl's, ein Wunder ist geschehen Ich fühl's, ein Wunder ist geschehen Ich fühl's, ein Wunder ist geschehen